aller guten Dinge sind drei. Wir sind dann eben nochmal da hochgefahren in Richtung Lagunenroute. Und beim dritten Anlauf, dann lief es endlich. Den zweiten Versuch hatten wir ja abgebrochen, weil das Fahrzeug unglaublich stark weiß gequalmt hatte. Und auch blau. Und ich hatte das Gefühl, dass es irgendwie eine Zylinderkopfdichtung sein könnte. Nachdem uns dann aber viele versichert haben, dass das ganz normal ist in der Höhe, haben wir eigentlich nur noch die zwei Dieselfilter gewechselt. Und seitdem ist also das Weißrauchen fast weg und das Blaurauchen ganz weg. Jetzt sind wir hier auf 4,8 und der schnurrt eigentlich hoch wie als wäre nichts. Er raucht kaum raus. Läuft. Wir ein paar Tage durch diese fantastische Berglandschaft gefahren, wild und einsam und eiskalt und die Nächte waren ganz schön bitter und die Kinder haben auch manchmal gejammert und wollten nicht so lange raus. Ja, die Schwierigkeit bei der Lagunenroute sind nicht unbedingt die schwierigen Straßen. Also wir sind jetzt fast im Winter hier und es gibt zusätzlich zur klassischen Geschichte mit Höhenkrankheit oder normalen Stürmen gibt es natürlich auch Schneestürme. Wir hatten letzte Woche einen, wo es eine Woche lang gesperrt war hier, alle Pässe. Man sieht schon deutlich, wie verschneit es hier war. Vor einer Woche muss es hier gestürmt und geschneit haben ohne Ende. Und deswegen war auch eine Woche lang alles dicht, alle Straßen gesperrt. Hoffen wir mal, wir geraten in keinen so einen Sturm. Das sind schon komische Wolken, aber toi, toi, toi. Man hat das Risiko, jetzt im Winter jederzeit in einen gemeinen Sturm zu kommen, wo sehr viel Schnee fällt in kurzer Zeit, fürchterliche Windgeschwindigkeiten sind, die Temperaturen ganz extrem fallen und man sich auch im Whiteout komplett verfahren kann oder stecken bleiben kann. Momentan ist die eine Straße auch nicht befahrbar. Da ist letzte Nacht auch ein Jeep hängen geblieben. Musste da übernachten. Ja, die 5000er Höhenlinie. Wisst ihr, wir sind so hoch, wie in Europa kein einziger Berg ist. Ja. Bravaduro. Kopfweh setzt zunehmend ein. Was mitunter gefährlich ist, dass man sich permanent in Höhen von zwischen 4000 und 5000 Metern aufhält. Wir wussten auch natürlich nicht, wie es den Kindern damit geht. Es gibt unterschiedliche Angaben. Manche sagen, Kinder tun sich damit leichter. Andere sagen, Kinder sind anfälliger. Als Erwachsener sind die Symptome der Höhenkrankheit Kopfweh, Schwindel, Übelkeit, erhöhter Puls. Bei Kindern wird es schon schwieriger, weil die nicht die klassischen Symptome haben oder die Symptome könnten sich auch überlagern mit einem klassischen Infekt. Ralle und ich, wir waren beide schon öfters in solchen Höhen und auch wesentlich höher, aber auch das ist keine Garantie dafür, dass es einem diesmal gut geht. Wir waren hier in Peru öfter beim Höhenbergsteigen und da ist das Thema Höhenanpassung natürlich ganz ein großes. Wir wissen leider beide, was Höhenkrankheit ist, wie unangenehm und auch bedrohlich das werden kann. Also bei mir war es in Peru so, dass ich
gepaart zur klassischen Höhenschwäche oder Anpassung oder Krankheit, kann man jetzt eigentlich noch nicht genau sagen, aber noch einen Infekt hatte. Und das reißt dich dann eigentlich echt zu Boden. Also da willst du nur noch nach Hause und sterben und nicht mehr irgendwo auf irgendeinem Berg. Das macht dich fertig. Mir ging es so beschissen noch nie im Leben. Sobald der Puls über 80 geht, ist der Kopf am Zerspringen. Ich könnte mir was Schöneres vorstellen, als sich hier hochzuquälen. Ich fühle mich, als würde ein Sumo-Ringer auf meinem Brustkorb sitzen. Mir ging es heute echt beschissen. Ich glaube, ich war noch nie so fertig in meinem ganzen Leben. Aber toi toi toi, irgendwie haben wir uns langsam an die Höhe hier rangetastet und uns geht's allen gut. Die Nächte waren okay, niemand hat richtige Symptome entwickelt. Kopfweh war da, aber nicht mehr eigentlich, auch bei den Kindern nicht. Ja, jetzt können wir das hier oben richtig genießen. 5066 Meter. Der geografische Höhepunkt wahrscheinlich der Zeitreise. Höher wird's nicht. Ich bin auch ganz froh. Es ist eiskalt. Es ist schweinekalt. Wir haben jetzt noch eine Nacht auf 4, 5 ungefähr und dann geht's wieder runter. Wenn man dann mal hier ist und so schönes Wetter erwischt mit dem Licht, das ist einfach sensationell. Das gibt es ganz selten sowas hier. Die Landschaften sind bizarr und irgendwie abweisend, aber auch total faszinierend. Die Erde. Der Geysir und das Fumarolenfeld Sol de Mañana. Echt beeindruckend. Dort oben ist halt alles vom Vulkanismus geprägt. Jetzt nicht nur die Skyline, die einen so umgibt, sondern man merkt es allerorten. Dampfende Schlammtöpfe, Fumarolen, Geysire. Man spürt es überall, dass das Erdinnere da sehr in Unruhe ist und irgendwie sehr nah an einem dran ist. Oh Gott, alles vereist. Die Nächte sind hier so eisig. Das ist das erste Mal, dass wir unsere Heizung durchlaufen lassen. Und hey, wir haben eine Heizung. Ich ziehe den Hut vor allen Leuten, die das hier im Zelt machen. Minus 15 Grad. Oh, Wahnsinn.
Tja, die Lagunen sind gefroren und die Flamingos verschwunden. Wo es wärmer ist. Verstehe ich gut. Trotzdem schade. Aber Lamas sind noch da. Laguna Colorada. Das ist die berühmteste der Altiplano-Lagunen. Doch. Ich glaube, die Flamingos sind schon weg. Nee, ich glaube, das sind nur Möwen. Nein, das sind Flamingos. Wirklich? Ja, so rote Flamingos. Oh, jetzt pflanzen sich schon alle weg. Hey, wir haben doch noch Flamingos gefunden. Im Sommer sind es wohl bis zu 20.000 Flamingos. Und im Winter gehen sie normalerweise weg, wo es wärmer ist. Aber ich bin echt happy, dass wir noch ein paar Restflamingos gefunden haben. So ein paar hundert reichen mir schon. Habt ihr schon mal so einen quietschbunten See gesehen? Nein. Der ist knallrot. Und wisst ihr, warum der so knallrot ist? Da leben kleine Algen drin. Die färben den rot. Und die Algen lieben Salz. Und Salz ist hier jede Menge. Siehst du das? Überall Salz. Das Weiße. Toll, gell? Ein roter See. Und der Grund, warum die noch hier sind? Hier ist eine schöne, warme Quelle. Ein Badewannensee quasi für die Flamingos. Richtig schön warm.
schon bis zum Horizont nur Salz. Heute fahren wir in die größte Salzwüste der Welt, in die Uyuni. Und jetzt geht es erstmal darum, den richtigen Einstieg zu finden. Weil an den Rändern ist der Salar sehr wässrig und es gibt viele Leute, die sich genau da in den Salzmatsch festfahren und nie wieder rauskommen. Das ist eine Reihe. Das kann man nicht beschreiben. Das ist surreal. Fühlt sich ein bisschen wie in der Arktis, so von den Farben her. Das ist ein Anblick, den haben meine Augen noch nie gesehen. Es ist einfach reines, massives Salz. Ja, das wirkt immer so vertrauenserweckend. Dabei fährt man auf einem See. Da ist einfach die Salzkruste dann auch mal ganz dünn. Das muss man schon beim Fahren auch berücksichtigen. Sonst gute Nacht.